So, liebe Leute, ihr seid dabei bei dem ersten Frag doch mal den Lux Special, Gearblast Special. Jawohl! Es ist hoffentlich dieses Jahr wieder soweit, dass wir alle dorthin dürfen. Dank Corona-Impfstoff und dank dessen, dass wir, glaube ich, lange genug einfach darauf gewartet haben, oder? Und natürlich, was gäbe es Besseres, als für den Lux dort einfach jetzt mal ein paar Folgen rauszuhauen. Ein paar Special-Folgen, die sich nur um das Thema Gearblast, ich spreche jetzt natürlich nur für die Gearblast EU, also nicht US oder UK, das werde ich vielleicht ein bisschen anreißen, aber es geht hier um die EU, die dann voraussichtlich wieder in Karlsruhe stattfinden wird. Und ja, es gibt ja, ich habe das schon öfter halt von euch zugetragen bekommen, gerade von euch Neulingen, Newcomern, wie man so schön sagt. Und es gibt da, glaube ich, viele Mythen und viele Fragen und Gedanken hinsichtlich dessen, was da wirklich passiert. Und ich möchte euch in Folge 5 die Chance geben, eure persönliche Frage zu stellen zum Thema Gearblast. Und scheut euch nicht dafür, egal wie einfach und läppisch sie für euch vielleicht sein mag, aber sie ist wichtig. Sie wird auch, denke ich, anderen helfen. Also habt keine Angst, es wird sich hier niemand über eure Frage lustig machen, sondern ganz im Gegenteil, ich bin, glaube ich, sehr, sehr froh, wenn auch so einfache Fragen kommen, wie, wo ist denn da das Klo? Nein, das ist jetzt ein dummes Beispiel, aber ja. Und wir fangen gleich an, würde ich sagen, bevor ich noch weiter hier dumm rumlaber. Und zwar, wir sind bei Folge 1 von 5. Und Folge 1 heißt die wichtigsten Gearblast, die 10 wichtigsten Gearblast-Facts. Und Fact Nummer 1 ist, habe keine Angst. Was heißt das, habe keine Angst? Das heißt, du sollst keine Angst davor haben, hinzugehen. Du sollst auch keine Angst davor haben, dich darüber zu informieren, und du sollst auch keine Angst davor haben, überhaupt darüber nachzudenken. Weil es ist ein Treffen. Es ist wie ein großes Familientreffen eigentlich. Wie ein großes Freundetreffen, wie ein Abo-Treffen, wie ich weiß nicht, was man noch dazu beschreiben könnte oder nehmen könnte, um es zu beschreiben. Und es ist nicht schlimm, dorthin zu gehen. Ja? Also es gibt ja einige, die haben so diese Angst, dass man, keine Ahnung, vielleicht zum Sex genötigt wird, gezwungen wird, dass man spielen muss und dass man einfach viele Dinge einfach machen muss. Falsch. Ihr müsst dort nichts machen. Ihr könnt dort auch einfach hingehen. So gesehen, es gibt da mit Sicherheit auch ein paar, die da hingehen, gucken einfach nur ein bisschen rum, trinken was und gehen wieder. Ja? Oder gucken auch einfach zu, wenn andere spielen. Ja? Und lernen dadurch auch was. Es gibt ja auch, oder was es gab, zum Beispiel Kurse, da muss man vielleicht der Fan für sein, wie man jetzt zum Beispiel jemanden richtig fesselt oder auspeitscht oder wie auch immer. Ja, aber es ist nicht schlimm. Ihr müsst keine Angst davor haben, dass euch irgendwas passiert. Das Wichtigste oder der wichtigste Grundsatz ist Respekt. Und der wird dort eigentlich immer eingehalten. Also ich persönlich habe noch keinen Fall erlebt, wo das nicht passiert ist, wo jemand respektlos wurde und vielleicht sogar über die Grenze hinausgegangen ist. Also, Fakt Nummer 1, habe keine Angst, dorthin zu gehen. Fakt Nummer 2, vergiss, was du bisher gehört hast. Vergiss, was du bisher gehört hast. Ganz wichtig, weil es gibt viele, viele, viele Gerüchte und Mythen, die sich um diese Veranstaltung rein und ja, da sind wir schon ein bisschen, ich habe das schon ein bisschen vorweggenommen. Es wird immer so, ja, also gesehen, als wäre es die große Sexparty und da wird ein Massenbumsen veranstaltet, was sondersgleichen, ein Gangbang sondersgleichen und und ich muss dann immer lachen, wenn ich sowas höre, ja, weil das völliger Quatsch ist, weil, ganz ehrlich, die meisten, würde ich fast sagen, die spielen gar nicht mal auf der Gearblast, sondern das passiert alles, wenn die vorbei ist. Also sprich im Hotel oder beim Kumpel, wo man untergekommen ist oder. Von mir aus auch im Auto oder im Wohnwagen, egal. Ja, aber auf der Gearblast passiert natürlich einiges, das ist klar. Viele nutzen auch die Chance. Es ist auch eine schöne Atmosphäre dort in dem Gebäude, wo man ist, wo das immer stattfindet. Und das lädt schon ein bisschen was zu machen. Und
Aber es ist nicht so, dass wirklich an jeder Ecke gevögelt wird und du siehst irgendwie nur die Wichse spritzen und keine Ahnung was und du wirst weggegriffen und hast gleich was im Arsch drin. Also das ist völliger Quatsch. Ne? Also es geht vor allem auch darum, wenn man sich dort trifft, zu sagen, lass uns einfach was trinken, lass uns kennenlernen und wenn es Klick macht, dann lass uns auch gerne eine Runde spielen oder lass uns verabreden zum Spielen. Das ist das. Man trifft Freunde, man trifft neue Menschen, man hat Spaß, man hat einen schönen Abend, man hört gute Musik, wenn die Gearband da ist. Und es ist eine runde Veranstaltung, es ist einfach angenehm. Es ist kuschelig, es ist freundlich und es ist einfach mal in eine andere Welt gehen. Also vergiss, was du bisher über die Gearblast gehört hast. Und damit sind wir bei Punkt 3. Buche rechtzeitig, also Punkt 3, buche rechtzeitig dein Ticket und dein Hotel. Also, ich kann es nur jedem empfehlen. Die Tickets werden meistens so im Spätsommer freigegeben, dass man die buchen kann. Genauen Termin erfahrt ihr immer auf der Gearblast-Seite. Die Webseite blende ich euch gerne ein. Und sobald ihr das habt, diesen Termin, bucht auch euer Hotel spätestens da, wenn ihr das nicht schon vorher gemacht habt. Weil, also wenn man jetzt davon ausgeht, wovon ich jetzt auch ausgehe, dass das wieder in Karlsruhe stattfinden wird, dann könnt ihr theoretisch euch jetzt schon ein Hotel in Karlsruhe suchen. Aber passt auf, dass ihr euch nicht verrennt in eine Buchung, die ihr nicht mehr stornieren könnt oder nicht mehr kostenfrei stornieren könnt. Wenn ihr das macht, und es läuft dann anders wie jetzt letztes Jahr, dann bleibt ihr halt auf den Kosten sitzen, das wäre halt schade. Also, guckt immer, dass ihr stornieren könnt, kostenfrei. Wenn es dann mehr kostet, riskiert das lieber, aber so seid ihr auf der sicheren Seite, wenn jetzt was schief geht. Wir wissen ja alle nicht, wie Corona verläuft oder ob es doch irgendwie woanders stattfindet. Tja, und damit kommen wir schon zu Punkt 4. Ja, Punkt Nummer 4. Punkt Nummer 4 ist für mich Socializen. Sprich, wenn du zur Gearblast vorhast, hinzugehen, dann schau ruhig auch, wer da noch hingeht. Ja? Es gibt eine Facebook-Gruppe, in die könnt ihr eintreten. Es gibt natürlich eine Website. Es gibt natürlich auch eine Telegram-Gruppe. In die kommt ihr aber allerdings erst rein, wenn ihr wirklich das Ticket gebucht habt. Und ich glaube, so 4 Wochen vorher oder so machen die Jungs das immer, dass die euch einladen dann in die Gruppe. Ihr müsst das aber auch mit angeben, ob ihr in die Gruppe rein wollt. Das geht, glaube ich, über die Facebook-Gruppe und ich glaube, im Ticket könnt ihr das auch irgendwie vermerken. Ja, und diese Chance solltet ihr auch nutzen. Connectet euch mit den Leuten, spricht sie ruhig an, fragt, hey, in welchem Hotel steigst du ab? Bist du alle Tage da? Oder hast du Bock zu treffen? Wollen wir auf einen Gearwalk gehen? Oder. Welche Gear wirst du tragen? Habt einfach Kontakt, tauscht euch aus. Und baut auch schon mal so die ersten Verbindungen auf. Das macht es viel, viel leichter, wenn ihr nachher auf der Gearblast seid. Ja, und nicht dann einfach so blind rumrennt, sondern ihr wisst dann schon, ach Mensch, der wollte ja am ersten Abend mit der Gear hingehen. Dann gucke ich mal, ob ich den finde. So, ne? Und dann hat man es vielleicht schon ein bisschen leichter. Oder wenn man sagt, Mensch, du um 9, lass uns mal an der Bar treffen. Ja, alles easy. Also vorher Kontakte knüpfen und sich ein bisschen absprechen. Und damit sind wir bei Punkt Nummer 5. Punkt Nummer 5 ist, du betrittst eine andere Welt. Und das meine ich wirklich so. Auch wenn wir immer noch auf unserer kleinen Erde sind, aber du betrittst mit der Gearblast, wenn du in dieses Gebäude reingehst, eigentlich schon am Eingang, betrittst du eine andere Welt. Es geht in dieser Welt nicht mehr darum, ob du jetzt Rettungssanitäter bist, ob du jetzt Kfzler bist, ob du jetzt ein dickes Konto hast, ob du ein kleines Konto hast, ob du ein dickes Auto fährst oder ein kleines Auto fährst. Das alles spielt dort keine Rolle mehr. Ja? Und das ist das Schöne daran. Wenn du dorthin gehst, dann ist es eine andere Welt. Du bist in Gear, alle anderen sind auch in Gear, also Full Gear ist Pflicht, das schon mal vorweg. Ja? Wir sind alle in Gear und das bedeutet, wir sind alle irgendwo gleich. Natürlich gibt es Unterschiede, optisch genauso wie charakterlich. Aber man ist in einer großen Familie drin, in einem großen Freundeskreis, wie man das auch gerne sehen möchte.
Und in dieser Familie und in diesem Freundeskreis, ja, da passieren andere Sachen. Ne? Da ist es nicht schlimm, jemanden anzufassen. Ja? Da ist es natürlich nicht okay, wenn man denjenigen zu etwas zwingen möchte. Das ist auch klar. Aber ihn anzufassen, ihn zu knuddeln, zu drücken und vielleicht auch mal irgendwo rumzuspielen, das ist alles kein Problem. Und das ist zum Beispiel in der Welt da draußen nicht erlaubt. Also nutzt das auch. Und es ist ja auch erlaubt, überall sich hinzusetzen, ein bisschen zu spielen, ein bisschen zu chillen, ein bisschen zu kuscheln. Es ist alles erlaubt, bis auf die bösen Sachen. Nein, und das ist halt wirklich das Schöne. Ihr seid für diese 3 Tage, die ihr da im besten Fall seid, wirklich jeden Abend in einer anderen Welt, und das hilft auch so stark dabei abzuschalten. Und das ist auch, wenn ihr das schafft, auf der Gearblast abzuschalten und wirklich euch fallen zu lassen, dann seid ihr einfach richtig. Dann wisst ihr auch fürs nächste Mal, ich muss da unbedingt wieder hin, weil dann ist es definitiv eure Sache. Ich kann aus eigener Erfahrung sagen, für mich ist es nicht ganz so leicht gewesen, immer abzuschalten. Beim ersten Mal war ich mega aufgeregt. Und der liebe Timo, der Gear KH, hatte mich ja mitgenommen und es war eigentlich Stress pur für mich. Und so richtig abschalten war dann auch nicht bei mir. Beim zweiten Mal war ich ja dann schon mit meinem Keks zusammen und bin mit dem hingegangen. Und da war es halt so die Sache, wir waren halt noch relativ frisch zusammen und irgendwie hast du dann Angst, er könnte vielleicht doch irgendwas woanders bekommen, was er jetzt bei mir nicht bekommt und so weiter und so weiter. Das heißt, so richtig ruhig war ich da auch nicht. Ja, und ich hoffe, dass dann jetzt beim 3. Mal, man sagt ja, alle guten Dinge sind 3, dass beim 3. Mal ich endlich in den Status komme, dass ich sagen kann, so, alle da draußen, leckt mich am Arsch. Ich bin jetzt hier heute Abend und ich will Spaß haben und ich will chillen und ich will was trinken und alles easy. Ja, aber so muss man da rangehen. Also versucht einfach die Sorgen draußen zu lassen, auch wenn es nicht so leicht ist, ich weiß. Aber dadurch, dass ihr wirklich eine eigene Welt betretet, ist es eigentlich nicht so schwer. Also macht das ruhig, traut euch und da sind wir wieder bei Punkt 1. Habt keine Angst. Und das soll es gewesen sein für Punkt 5. Und jetzt habe ich schon so viel gelabert, dass ich sage, jetzt mache ich einen Cut und das zweite Video, ich splitte das mal auf, ich mache das mal in 2 Teile. Und das zweite Video, das gibt es dann direkt einen Tag später. Das heißt, das Video gibt es auf den Samstag und den zweiten Tag auf den Sonntag. Und damit bin ich jetzt erstmal raus. Also dranbleiben, nächsten Teil morgen.